der Feuerwehr Deutschkreuz geben für die Nominierung von Cold Water Challenge. Aber meine Herren, aus der Grillerei geht's wirklich nichts. Patrick, hilf mal schnell! Wassermarsch! Ja, jetzt aber! She's really all the best. She's better than all the rest. Every day she's not for me. Then I guess she's the one for me. Moon is going home. Close your eyes to leave. When the moon left, nobody can see. Wir nominieren die Feuerwehren Kroatisch Minihof, Lutzmannsburg und die Partnerfeuerwehr aus Kroatien, aus Vloria. Meine Herren, ihr habt 48 Stunden Zeit, sich was einfallen lassen. Und solltet ihr es nicht schaffen, dann freuen wir uns auf die Grillerei mit euch. Danke!